Da wäre was für mich zu Hause. Ja, das ist endlich mal Bass. Papa, das ist endlich mal Bass, wa? Und zwar nicht aus Schreddern. Kennst du das Lied? Rocky. Genau. Was wird hier eigentlich? Ja, die Mühlenbach schleift doch garantiert nicht. Was? Was wird hier eigentlich? Ja, die Mühlenbach schleift doch garantiert nicht. Da muss das morgen aber alles aufgeräumt sein. Kann ich mir nicht vorstellen. Mühlenbach-Schleife geht nicht, da fahren die immer her. Mühlenbach-Schleife wird doch gefahren? Das hier ist nicht die Mühlenbach-Schleife. Das ist irgendwas anderes. Oder holst du jedes Mal jetzt hier auch sonst? Mama, weil die Mühlenbach-Schleife kommt da. Wir sitzen einmal an der Stadt und ziehen gerade da hinten, da wo die alles überblicken kann. Ja? Und dann siehst du die doch noch ganz hinten links noch rumfahren. Stimmt's? So eine Gerade. Und da hinten geht's zur Mühlenbach-Schleife. Die fahre ich auch in NFLs immer.
Zeit einfach mal still.